Die Stimme Rümmergans halt aus dem Inneren der Bässe des Winters wieder. Obwohl das Wort der Kreatur sich nicht bewegt, hörst du die Stimme des Gottes im Eis grollen, das dich umgibt. The creature is gone. Good. Give me the relic you hold. I will cleanse the stain from it. Die Kreatur ist fort. Gut. Gib mir das Relikt, das du bei dir trägst. Ich werde den Verderbnis in ihm reinigen. Und wie wirst du es reinigen? I did not make a request. Ich habe nicht darum gebeten. Das Phylareaktor fliegt aus deinen Händen und die Bestie schnappt es aus der Luft. Die Augen der Bestie leuchten auf. Ein Hauch aus Essenz kräuselt sich wie Rauch aus dem Relikt und verliert sich im Nichts. Er legt das Relikt in deine wartenden Hände zurück. The force that held the dragon's lair intact is gone. Lost to the void as all things are. Die Kraft, die die Höhle des Drachen zusammenhielt, ist jetzt fort. Verloren im Nichts wie alle Dinge. Now you stand within my innermost domain. A realm from which none may return. Du befindest dich im Inneren meines Reiches, ein Ort, von dem niemand zurückkehren vermag. Ich habe den Drachen vernichtet, wie du es verlangt hast. Mein Teil der Abmachung habe ich gehalten. Jetzt bist du am Zug. Deine Gastfreundschaft lässt zu wünschen übrig. Berat wird nicht sehr glücklich damit sein, wenn ich die Aufgabe, die sie mir gegeben haben, nicht erledige. Ja, nehmen wir die Eins. I did not foresee in you a desire to take up the mantle of my chosen. Yet, here you stand before me, bearing Rhenhider's regalia. Ich habe nicht vorgesehen, dass in dir das Verlangen existiert, mein Auserwählter zu sein. Vorhergesehen. Und doch stehst du vor mir und trägst Rhenhiders Insignien. Do you intend to join the ranks of my frozen champions? Hast du vor, den Reihen meiner gefrorenen Champions beizutreten? Und was genau bringt das mit sich? My guardians are custodians of this realm, bound to forever serve me. Were you to claim this armor and in so doing that duty, you would join their ranks and, at the moment of your death, join me here. Meine Wächter beschützen dieses Reich und sind auf ewig an ihren Dienst gebunden. Wenn du diese Rüstung und dadurch auch die damit verbundenen Pflichten für dich beanspruchst, würdest du in ihren Reihen beitreten und im Augenblick deines Todes hier zu mir finden. Also würde ich ins Weiße Nichts zurückkehren. Return and remain. Yes. Zurückkehren und dort bleiben, ja. Überlegen wir mal kurz. Wir reden hier von Hagrim dieses Mal. Ja, wenn ich die ganze Wächter-Sache, also der Watcher, so zurückdenke, haben wir in unserem früheren Leben ja ziemlich viel Scheiße gebaut, als wir Inquisitor waren und so. Und wenn wir halt ins Weiße Nichts einkehren würden, nach diesem Leben würden wir nicht mehr wiedergeboren werden. Zurückkehren und dort bleiben, ja. Aber ich denke mal, Hagrim selber würde ablehnen. Das würde ich dann eher mit einem anderen Charakter eher zutrauen. Weil Hagrim selber hätte keinen Bock hier im Weißen Nichts zu bleiben. Also lehnen wir ab. I cannot permit a soul that has felt the chill of the white void to leave this plane. Ich kann keiner Seele, die Kälte des Weißen Nichts gespürt hat, gestatten, diese Ebene zu verlassen. But I would strike a compromise. Aber ich würde einen Kompromiss eingehen. What? How does that? Do I not bear the touch of the void? Before coming here, I mean. Was? Wie kann das? Trage ich nicht die Berührung des Nichts, bevor ich hierher kam, meine ich? The void is mine. But I am not the void. My touch is not its touch. Das Nichts ist mein, aber ich bin nicht das Nichts. Meine Berührung ist nicht seine Berührung. Does that mean you've other places? Realms, I guess. Like this one. Bedeutet das, dass du andere Reiche oder Orte wie diesen hier hast? I guess I wondered why you do this to me. To anyone. If there are other options. Ich habe mich nur gefragt, warum du das irgendjemanden antun würdest, wenn es andere Optionen gibt. Seine dürren Finger streichen über seinen lippenlosen Mund und sind voller Spucke, als sie sich wieder von ihm lösen. You mistake your countenance for a choice.
Du denkst, dass deine Fassung dir eine Wahl lassen würde. Every god must have their agents. You are mine. Were you not, you would not exist. You could never have been anything but what you are, Vatnir. Jeder Gott muss seine Vollstrecker haben. Ihr seid meine. Wärt ihr es nicht, würdet ihr nicht existieren. Du hättest niemals etwas anderes sein können als das, was du bist, Vatnir. Die einzige Option bestand darin, ihn in lebenslanger Pein auszusetzen. Du hättest keine Gottähnlichen des Eises aus ihm machen können. Wie ein Gottähnlichen des Feuers, nur mit blauen statt roten Haaren. Du schuldest ihm Antworten. Wir haben hier wichtigere Probleme als dein Gesicht, Vatnir. Fragen wir mal ganz schnell nach der 2. No. Nein. Gut. The beast is implacable, and his form is as bleak and somber as the void. Die Bestie ist unerbitterlich und seine Form ist so kahl und düster wie das Nichts. A fitting image for my servant and my progeny. Ein treffendes Bild für meine Diener und meine Nachkommen. Nehmen wir mal die 1. Die einzige Option bestand darin, ihn lebenslanger Pein auszusetzen. Life is suffering until it ends. That is the mercy I provide. Leben bedeutet leiden, bis es vorüber ist. Das ist die Gnade, die ich walten lasse. I'm an elf. Your mercy's a long way off. Ich bin ein Elf. Deine Gnade wird noch eine ganze Weile auf sich warten lassen. Measured beside the eternity in which I persist, you exist in the space of a breath. But if you would like me to claim your soul sooner, you need only disappoint me. Gemessen mit der Ewigkeit, die ich existiere, ist dein Leben so lang wie ein Atemzug. Aber wenn du willst, dass ich deine Seele etwas früher für mich beanspruche, musst du mich nur enttäuschen. Warten ihr Zug zusammen und zieht weg. You may return to the mortal realm. In recompense for what you have done. But within you will bide my chime. And when you die, your soul will enter the white void. Als Belohnung für deine Arbeit sei dir gestattet, wieder in das Reich der Lebenden zurückzukehren. Aber dort wirst du meinem Glockenklang gehorchen und wenn du stirbst, wird deine Seele in das weiße Nichts eintreten. Ich trage schon Berats Glockenklang. Will have no use for your chime once you've completed their task. And should you perish in the process, you will have no use for it in death. Sobald du deine Aufgabe erfüllt hast, wird Berats Glockenklang nicht mehr für dich von Nutzen sein. Und wenn du unterdessen stirbst, wirst du im Tod keine Verwendung mehr dafür haben. Darauf haben wir uns nicht geeinigt, als ich dir versprochen habe, Nerissilas zu erledigen. This realm is governed by immutable laws, and I will not bend them to suit you. Dieses Reich wird von unveränderbaren Gesetzen bestimmt und ich werde sie nicht deinem Willen beugen. You have your choice. Accept my chime or remain here. Du hast deine Wahl. Nimm meinen Glockenklang an oder verbleibe hier. Das endgültige Ende kommt eines Tages auf uns alle zu. Ich gehe auf deinen Handel ein. Ich biete dir einen Handel um meine Freiheit an. There is nothing you could have that I might want. Nichts von dem, was du hast, könnte etwas sein, das ich will. Nimm Palegina. Was? Idea steht nicht zur Auswahl? Wenn ich nochmal drüber nachdenke. Ich weiß es mittlerweile besser, als mich auf einen Handel mit einem Todesgott einzulassen. So be it. Dann sei es so. Die Augen der Bestie leuchten auf, sie hieft ihre Axtwerte in die Höhe und schmettert sie mit voller Wucht in den Boden, dass es dich fast umwirft. Ein grelles Krachen durchdringt die Luft. Okay, wir dürfen gegen Rimmack, die Bestie des Winters, kämpfen. Stand together! Hey, that wasn't that bad. Okay, das könnte lustig werden. Ich hoffe, ihr seid noch bei mir. Bei mir ist gerade die Aufnahmesoftware mittendrin abgestürzt. Und ich habe es nicht gemerkt. Wobei, ich habe es zu spät gemerkt. Wir sind also immer noch mitten im Kampf gegen Rümmergant. Sieht aber ganz gut aus. Ihr habt vielleicht jetzt 3 Minuten ungefähr verpasst.
Also ich habe geguckt, die Aufnahme hat's noch gespeichert. Aber ja, 3 Minuten sind hops gegangen. Das ist jetzt ein bisschen ärgerlich, aber wir machen einfach weiter. Weil wir gewinnen recht gut gerade. Palegina sollte sich nochmal heilen. Edea, mach nochmal den, wenn du ihn so gut kannst. Du löst ihn auf. Wir haben gerade die Bestie des Winters getötet. Yay. Yes. Bright blue liquid drips from the beast's wounds. Gobs of spit fall from its mouth. As you watch, a piece of its rotting carcass tumbles to the floor. Hellblaue Flüssigkeit tropft aus dem Mund der Bestie. Spucke tropft aus ihrem Maul. Während du zusiehst, fällt ein Teil ihres verrottenden Körpers zu Boden. Frostfellmantel. Einschüchtern gewehrt, von Seelen erfüllt. Sage die Wirkung an, hätte ich die Verteilung des Trägers erhöht. Okay. The howling winds resolve into deep, resounding laughter that echoes within your ribs. Der heulende Wind verwandelt sich in ein tiefes, schallendes Gelächter, das in deinen Rippen widerhallt. Du unterhältst mich, Wächter. Da liegen die anderen richtig. The beast's eyes glow. The light flickers, then strengthens. And the creature's wounds slowly knit themselves together. The beast stands without effort, and a cyclone of snow rises behind it. The storm grows, crackling like a bioac. Die Augen der Bestie. Owl rises with it. Die Augen der Bestie leuchten, das Licht flackert, wird dann stärker und die Mund der Kreatur beginnt sich langsam selbst wieder zu schließen. Die Bestie schiebt mühelos auf und ein Wirbelsturm aus Schnee steigt hinter ihr empor. Der Sturm wird größer, krachend wie ein Biwak, und ein Heulen baut sich in seinem Inneren auf. With a featherlight touch, the storm bears you upwards toward a shimmering tear in the sky. Mit einem federleichten Schwung trägt der Sturm dich nach oben zu einem schimmernden Riss im Himmel. Through the tear, you catch a flickering, indistinct shape you vaguely recognize as the altar of decline. Rimergond expels you from his realm. Durch den Riss siehst du etwas aufflackern, eine verschwommene, entfernte Form, die du als den Altar des Niedergangs zu erkennen glaubst. Rimergan verstößt dich aus seinem Reich. Warum bist du so ein Arsch? Nun mach schon weiter, sag nichts. Was geschieht mit dem Boot, mit den Booten jetzt, wo der Widmarf geschlossen ist? Sie werden diesen Ort verlassen oder sie bleiben, es spielt keine Rolle. Ihr Ende wird sie mit der Zeit finden, so wie deins dich. Lebe wohl, Wächter von Ketnur. The cyclone thrusts you through the portal and back into your body. Der Wirbelsturm are stiff, having suffered the frigid winds of the breach. Der Wirbelsturm schleudert dich durch das Portal zurück in deinen Körper. Deine Glieder sind wie festgefroren und dank der eiskalten Winde, die sie so lange ertragen mussten. Rime grows across the breach, bolstered by the frigid winds of the beyond. Soon. The heavy coating of ice has covered the portal entirely. Though faint glimmers of light still shine beneath its surface. Raureif bildet sich. No longer sense the tug of the white void. Raureif. The breach is closed at last. Danke, darf ich jetzt endlich? Raureif bildet sich über dem Riss, verstärkt durch die eiskalten Winde des Jenseits. Bald schon hat eine dicke Eisschicht das gesamte Portal überzogen. Nur das schwache Glimmer des Lichts leuchtet noch unter seiner Oberfläche. Du kannst das Ziehen des weißen Nichts nicht länger spüren. Die Bresche ist endlich geschlossen. Questerfahrung. Yay. Die werde ich mehr brauchen, weil wir schon fast alle Max-Level sind, außer Edwin und Vatnir. Tja, der Widmarf ist geschlossen.
blinding light of the breach pulses in time with the heartbeat of Aeora. Das blendende Licht aus der soul pulses in response. Das blendende Licht aus der Bresche pulsiert im Takt mit dem Herzschlag von Aeora. Deine Seele pulsiert mit. Die Bresche betreten. Oh, ich kann doch noch rein. Wo lande ich? Hey, kann ich mich noch von der Wächterin verabschieden? Ja, das ist auf jeden Fall der Tempel des Niedergangs. Ach, da steht sie.